Heute gibt es bei mir eine Premiere. Ich möchte euch mal den Technisat UHD Receiver Digit ISIO SDC bzw. SDC Plus vorstellen. Der ist seit November auf dem Markt. Dieser Receiver hat bei den Kommentaren auf Amazon ziemliche Kontroversen ausgelöst. Als Ergänzung zu dieser Videobesprechung findet ihr auch meine Rezension da. Die habe ich am 28. November hochgeladen. Der Digit ISIO SDC ist neben dem VU Plus momentan der einzige Receiver in Deutschland, der die neuen UHD-Programme empfangen kann. Daneben zeigt er im TV natürlich auch die bisherigen SD- oder HD-Programme. Ich habe ihn hier mal auf einen DVD-Spieler gestellt. Das ist ein ganz besonderes Modell, und zwar der Panasonic DVD 160 aus dem Jahre 2000. Zu seiner Zeit eine technische Innovation, so wie das jetzt der UHD-Receiver von Technisat ist. Und ihr könnt mal sehen, wie winzig er im Vergleich wirkt. Einige werden vielleicht sagen, ein Vergleich zu einem DVD-Spieler ist nicht so passend. Na, deswegen habe ich ihn hier mal auf einen anderen Receiver gesetzt. Das ist auch ein besonderes Gerät, der Pace 810. Das war der erste Receiver in Deutschland, der HD in MPEG-4 empfangen konnte. Den habe ich Anfang 2006 gekauft. Die Vorderseite des SDC ist schnell erklärt. Auf der rechten Seite befindet sich eine Abdeckklappe. Die lässt sich leicht zur Seite schieben. Und dann habe ich die Möglichkeit, zum Beispiel hier eine USB-Festplatte anzuschließen oder auch einen USB-Stick. Oder ich kann auch, wenn man zum Beispiel den Receiver im Regal hat, meine SD-Karte mit den Fotos einschieben und die dann über den Receiver am Fernseher zu präsentieren. Wenn ich mal meine Fernbedienung verlegt habe, dann habe ich für den Notfall ein Steuerkreuz auf der linken Seite mit 4 Richtungstasten und einer OK-Taste für eine Bedienung im Notfall. Wir können uns natürlich auch gern mal kurz die Rückseite anschauen. Wir sehen hier 2 Eingänge für die SAT-Kabel, dann für DVB-T bzw. ab Sommer jetzt DVB-T 2 HD der Eingang. Dann haben wir hier analog den Audioton oder auch gleich zweimal digital, einmal eben per Cinch-Kabel oder hier auch optisch. Dies dient dann für das externe Netzteil. Ganz rechts befindet sich der SmartCard-Kartenleser und darüber dann der Steckplatz für CI oder CI Plus Module. Geeignet ist das für Konax und Nagravision. Jetzt ist wieder alles angeschlossen und jetzt wollen wir mal ein Modul einstecken. Also hier drin ist eine HD Plus Karte und kann man dann hier reinschieben. So, das ist eine Möglichkeit, um die HD Plus Sender zu empfangen. Noch einfacher ist es aber, ich mache das in den Smart Card Reader. Nun wollen wir den Receiver auch mal einschalten. Das geht natürlich direkt am Gerät, hier. Mal sehen, wie lange es dauert, bis der Sender da ist. So, ihr seht, das ging also relativ schnell. So, ich zeige jetzt auch mal ein paar Probeaufnahmen vom TV. Und dann könnt ihr auch das Umschalten nochmal verfolgen. Präsentiert werden die Aufnahmen mit einem UHD-Monitor von Asus, der nennt sich PA328. Er hat eine Größe von 32 Zoll, macht nicht nur am PC ein sehr, sehr gutes Bild, sondern wie ihr seht auch
als Fernseher. Ich schalte jetzt mal von das erste HD in einen UHD-Sender um. Ich habe jetzt kurz auch mal den Ton angeschaltet. Auf diesem Sender Fashion 4K ist das nun natürlich hauptsächlich in Englisch. Der interessanteste UHD-Sender meiner Meinung nach ist momentan Inside TV. Das ist auch der einzige, der schon vollwertiges EPG hat. So, ich habe das hier mal eingeblendet, damit kann man dann auch ganz normal programmieren zum Aufnehmen, wie bei anderen Sendern auch. So, bei einigen Leuten beliebt sein soll ja auch dieser Verkaufssender Pearl TV. Den gibt es ja jetzt auch in 4K. Naja, mein Fall ist das nicht unbedingt. Aber ab und zu findet man vielleicht doch mal was Interessantes. Immerhin, Pearl war ja mit einer der Vorreiter. Ich habe das selber erlebt, als der auf der Funkausstellung auf Sendung ging. So, jetzt habe ich wieder das erste Programm und ich schalte mal um auf einen HD-Plus-Sender. Also das Umschalten geht eigentlich relativ schnell. Ich schalte jetzt mal um von den normalen TV-Sendern auf meine Aufnahmen. Dazu drücke ich hier die Navi-Taste und gehe dann runter auf Filme. So, und da sehe ich also schon gleich Probeaufnahmen, die ich heute gemacht habe. Hier, das ist von einem HD-Plus-Sender. Sympathie oder Angst? Die Eleganz dieses Die OK-Taste reicht aus und schon habe ich dann das Vollbild. Und doch sind sich Wissenschaftler darüber einig, dass Ich habe die Festplatte übrigens in NTFS formatiert. Das hat den großen Vorteil, dass ich die einfach mitnehmen kann und an TV anschließen kann und direkt abspielen kann. Hier mache ich es jetzt über den Technisat, das ist aber nicht unbedingt nötig, wenn man einen Fernseher hat, der also einen guten Media Player eingebaut hat. Die eine oder andere Ultra-HD-Aufnahme habe ich auch schon gemacht. Insbesondere die Bilder von dem Demosender von HD Plus sind oft sehr beeindruckend. Hier ist mal eine Probeaufnahme. Ich schalte wieder um. Am Monitor kann ich mir auch die Auflösung anzeigen lassen. Wir sehen hier also 3840 x 2160. Es ist eine deutsche Anleitung dabei mit etwa 60 Seiten. Dann ist eine CD und auf dieser CD befindet sich eine sehr ausführliche Anleitung mit 236 Seiten. Die Fernbedienung ist gegenüber früheren Modellen deutlich größer geworden. Man kann sie untereinander austauschen, aber es funktioniert nicht alles, insbesondere was die Navigation betrifft. Da hat sich doch einiges geändert gegenüber vorherigen Modellen. Nicht im Bild ist hier ein HDMI-Kabel, das ist nicht besonders hochwertig, aber wenn man gerade nichts anderes zur Hand hat, dann reicht das auch. Etwas wollte ich noch über die Möglichkeiten erzählen, die man über das Netzwerk hat. Das Interessanteste ist natürlich, wenn man direkt ins Internet geht. Machen wir das mal wieder über die Navigation. So, ihr seht, da wäre gleich YouTube oder auch viele andere Möglichkeiten. Gehen wir mal bei YouTube kurz rein.
Es hängt natürlich davon ab, wie schnell die Internetverbindung ist. Also ich habe zurzeit eine 16.000er Leitung und das reicht meist für HD, aber hängt davon ab, wie viel Traffic gerade ist. So, jetzt möchte ich noch mal sehen, wie sich der Technisat als Media Player eignet. Dazu habe ich eine externe Festplatte angehängt. Also zunächst mal suche ich nach der neuen Festplatte. So, die wurde sofort erkannt, wie man sieht. Aha. Und jetzt schaue ich hier mal rein. Zunächst mal etwas Altes. Im Format TS. Das klappt also sehr gut. Jetzt gehen wir mal auf das Format M2TS. Oh, auch eine super Aufnahme. Diverse Aufnahmen in einer 1080er Auflösung. Übrigens rechts sehe ich auch immer ein paar Informationen drüber. Das hat auch geklappt. Jetzt mal eine MKV-Aufnahme. So, dann haben wir etwas mit 50p. Ist auch super. Gut, das waren also offensichtlich alles keine Herausforderungen. Dann gehen wir jetzt mal auf UHD und da, wie ihr seht, auf der rechten Seite steht schon nicht unterstützt. Und wenn ich das jetzt anspiele, bleibt es dunkel. Hier habe ich mal einen kleinen Versuch vorbereitet, und zwar eine kurze Sequenz mit meiner 4K-Kamera. Hier das Originalfile. Wie ihr seht, das ist also mit H.264. Und dann habe ich mal das mit dem Schnittprogramm umgewandelt nach HEVC, also H.265. Hier passiert also nichts. Und wenn ich das jetzt hier umschalte auf, wie wir sehen, da haben wir schon ein Bild. Ich schalte mal auf groß. Ja, das klappt wunderbar. So, hier noch eine Aufnahme, eine kleine Demo-Aufnahme mit 50p in UHD, auch mit H.265. Sehr schön, wie wir sehen. Ja, bei UHD fällt also das Fazit leider nicht so gut aus. H.265 spielt da hervorragend ab, H.264 leider nicht. In HD spielt er fast alles ab. Als Fazit kann ich für mich sagen, also mir gefällt der Receiver unter dem Strich sehr gut. Vor allen Dingen seine Hauptaufgabe erfüllt hervorragend. Alle HD- und UHD-Programme präsentiert er ganz toll. Einschränkungen gibt es eben bei der Funktion als Media Player. In HD auch gut, aber eben dieses Manko, kein H.264 in UHD, ist bedauerlich. Und ob sich daran mal was ändert, habe ich meine Zweifel. Aber gut, damit denke ich, kann man leben.